Und sie haben gleich angeheben zu verfolgen, die Iden. Sie haben gehabt 11 Tage, haben sie die Deutschen gegeben, frei zu machen, was sie will. Die Deutschen haben noch nicht gehabt, organisiert sehr Organisationen. Und 11 Tage, für die 11 Tage, haben die Letten weggehagelt. 8000 Iden gemacht. Sie sind gekommen gleich auf den zweiten Tag in unser Stub und ich habe gesehen, durch dem Fenster, was rausgegangen in Heif, habe ich gesehen, wie es gehen Männer, die was haben gelebt dort, mit den Älteren, mit den Kindern, mit Englisch, was einer schon gewesen. Ich mein Chava, was ich bin ein bisschen älter von mir, ich bin der Jüngste in Klasse. Und er mit den Taten, Elizofon hat geheißen, Jakob. Und ich, wie geht raus, und Onkel hat dort gelebt, wie er führt nach Hause. Wir haben nicht gewusst, wo man führt sie. Und ich habe gleich gesagt, die Mama hat gesagt, was es tut. Man führt alle nach Hause auf dem Gas. Und sie hat gesagt, gleich zum Papa, hat sie gesagt, du musst sie behalten. Geh, behalt sich. Und der Vater hat gesagt, für was darf er sie behalten? Aber sie ist gewesen. Sie hat gesagt, du musst sie behalten. Und er ist auf dem Beidim. Wir haben gehabt ein Tier, wo sie ist gewesen, der Beidim reingegangen. Dort nicht gewesen, der Klosett und dort nicht gewesen, der Beidim. Und er ist aufgekrochen auf dem Beidim dort. Und gleich nach dem ist er sich geklappt in Tier rein. Hat er dem dwornigen Sohn mit der Polizist, ein junger Schägetz, 18 Jahre, 19 Jahre, weiß nicht, mit dem Band, mit dem Flint. Und die erste Frage, was er hat gefragt, wo ist ihr Mann zu der Mama? Und die Mama hat gesagt, er ist auf der Arbeit. Und er hat gesagt, nein, es kann nicht sein. Er muss sich wohl nicht da behalten. Und er hat angeheben zu suchen in die Stube. Übersucht die ganze Stube und der Papa nicht gewinnt dort. Und er hat dann geguckt auf mir, ich bin gewinnt 13 Jahre alt. Und er hat genommen die Mama. Und er hat zugenommen die Mama. Und später ist er dort hat er runtergekommen von Beidim. Sie haben zugenommen an dem zweiten Tag alle Männer von unser Haus, von den 2 Häusern. Es sind geblieben nur 2. Mein Tate und einer, ich bin ein Bäcker, was hat gearbeitet. Er war auf der Arbeit. Die 2 sind geblieben. Alle übrigen hatten zugenommen. Und er hat zugenommen die Mama. Und die Mama bei Nacht hat sich nicht zurückgekehrt. Am nächsten Tag in Abend ist sie gekommen nach Hause. Und sie hat uns erzählt, was mit ihr ist vorgekommen. Man hat sie zugenommen, die Gruppe, was von den Frauen, habe geführt in die Polizei, in dem Stab von der Polizei, was sie gewesen in der Stadt. Und man hat sie auch untergeführt in den Keller. Und dort sind sie gesessen, dort hat sie getan, schreckliche Sachen, was sie erzählt. Sie haben zugenommen, die Mädchen weggeführt. Sie haben sie nicht zurückgekommen, wissen nicht, was mit sie ist geschehen. Und sie haben gewesen Schicker, gehargert und geschlagen. Und sie haben reingeführt, den Ballerboss von unserem Haus, die heißen Milwitzki, ein älterer Ried. Sie haben ihn ausgetan, nackt. Angetan ihm ein russischer vom KGB, ein Hitler, und gezwungen ihm zu singen russische nationale Lieder. Und in der Früh, sagt sie, hatten genommen 15 Frauen auf der Arbeit und sie in dem Zoo. Und man hat sie weggeführt in ein Bücherkram und gedacht sortieren, die Bücher, die sowjetische Bücher, was sie gedacht herauswerfen. Und sie hat dort gearbeitet am Tag, am zweiten Tag. Und in Abend hat er gelassen, gehen nach Hause und geheißen, kommen morgen früh wieder. Und sie ist gegangen später auf der Arbeiterzeit, bis sie haben dort ausgerechnet im Kram. Und der Vater gewinnt in die Stube.